begrüßen zurück zu Fallout 4. Entschuldigung für den Hardcut in der letzten Aufnahme. Hund, du brauchst jetzt aber net deppert im Wasser stehen. Entschuldigung für den Hardcut in der letzten Episode, aber wir hatten die 40-Minuten-Marke überschritten und das wollt ich euch net antun. Da mal Waffen. Nein. Ui, das wird im Überlebensmodus geil. Ein Preston will ma jetzt noch net triggern. Nö. Brauchen ma alles irgendwie. Hartnäckig, das muss ich dir lassen. Gleich mal aufs Arschl. Gleich mal das Bobschal versohlt. Der hat eh schon alles niedergemacht. Naja. Dann braucht er mich eh net. So gesehen. Ja. Hund. Psst. Du nimmst mir jetzt bitte einmal an, du nimmst mir jetzt bitte einmal an, ein bissl an Schrot, gell? Damit du net ganz nutzlos bist. So. Jetzt ist das zweite Hundeleben vorbei. Ich sag es. Nee. Leck mich. Raider Jeans. Das Messer nehmen wir mit. Da hab ich nämlich einen Skill im Auge, den möcht ich probieren, weißt? Oder einen Perk, oder wie du das immer nennen willst. Sag mal, hat der Preston, die Wildsau, das alles jetzt schon allein gemacht ohne mich, hä? Anscheinend. Mal schauen. Hey, hier oben! Auf dem Balkon! Hier drin ist eine Gruppe Siedler. Die Raider sind schon fast durch die Tür. Schnapp dir die Lasermuskete und hilf uns, bitte! Ja, später. Jetzt nicht, Preston. Ich hab noch was anderes vor. Cutter Wraps. Ui, geile Kleidung. Doppelläufige. Ja, das machen wir später. Cool. Ah, coole Socke. Ja, der Preston hat allein aufgeräumt. Das ist ja Wahnsinn. Na, ich hab ja nix gegen den Preston, absolut net. Absolut nix gegen den Preston. Bissl was werden wir mitnehmen. Ich muss mal einen anderen Spielstil zulegen. Ja, gib her. Du brauchst ihn eh net. Naja. Vielleicht nimmer alles mitnehmen. Überlebensmodus ist eh scheiße schwach nur. Gut, mal schauen, wie lang ich durchhalt. Ich hoff, lang genug. So. Hundi! Wo bist denn? Psst. Er is ja so was Putziges. Mein Schrott. Da nimmst du noch ein paar Waffen ab. Und protestiert wird nicht. Ja, die Kleidung, was wir da jetzt mit aufgenommen haben, die schauen wir uns später mal genauer an. Da ist sicher einiges dabei, mit was wir sicher nichts anfangen können. Was haben wir da unten jetzt? Da unten ist ja irgendwo dieser kleine, feine Ort. Oh mein Gott. Oh oh. Nö. Nö. Ist mir schon wieder vergangen. Komm, Hund, wir ergreifen die Flucht. Mei, und die zwei Trotteln da unten kann ich auch noch nicht machen. Die Simone und den anderen. Die Simone und den Wolfgang. Die zwei kann ich auch noch nicht machen eigentlich. Wenn ich ehrlich bin. Ja, weißt was? 2:1 Risiko, aber normal sollt die Carla auch da sein. Kurzer Blick. Hab ich nicht noch irgendwas mit Charisma? Wo ist denn der eine Hut? Naja. Da muss sie sein, die Carla. Ja. Warte mal kurz. Hallo. Was willst du hier? Willst du handeln, mich ausrauben oder nach dem Weg nach Diamond City fragen? Wir wissen. Diamond City? Wo liegt das? Wegbeschreibung. War klar. Geh einfach Richtung Osten, bis du die Skyline siehst, über den Fluss. Das große grüne Juwel findest du innerhalb der Stadtgrenze. Carla. Du schon wieder. Willst du handeln? Natürlich. Klar. Ich schau mal, was du hast. Wenn du was kaputt machst, musst du's kaufen. Ja, bla bla bla. Prinzipatorisch hast du einen Schas. Warte mal. 118. Na, irgendwie hat sie nix. Irgendwie hat sie nix, was mir jetzt grad irgendwie jucken würd oder wo ich sagen würd, das ist jetzt der Treffer des Jahrtausends. Nö. Hast nix, Carla. Aber weißt was? Wie viel haben denn wir da jetzt da an Schutz? 21, das sollt zum Bewältigen sein. Hund? Hey. Wie viel Level brauchen mer denn noch bis zum... Das is net mal mehr viel. Das sollt mer eigentlich mit die Dings wieder einekriegen, oder? Geh, Schas mit Ohren. So, und jetzt druckt's mer die Daum, dass das funktioniert. Weißt du, wie oft ich an der Stell im Überlebensmodus gestorben bin? Ich glaub, drei oder viermal hab ich's probiert. Wir hatten eine Abmachung, Trudy. Her mit der Ware. Du schuldest uns was. Von mir kriegt ihr giftverkaufenden Camps-Dealer gar nichts. Wisst ihr, was dieser Dreck aus meinem Sohn gemacht hat? Er wusste was. Nicht unsere Schuld, wenn er hinüber ist. Also zwing mich nicht. Ah, 26 Prozent. Und so viel Charisma haben wir nicht. Das ist das Problem. Toll, Kenny. Du bist der beste Fallout 4 Spieler, wirklich. Also, wow. Was zum... Oh. Aber da war noch was. Sie ist verschwunden. Was haben wir damit? Wo ist sie, die Simone? Da. Ja, die Lederkombi nehmen wir nochmal mit. Das können wir sicher weiterverwenden irgendwo einmal. I don't want to set the world on fire. Vielleicht schon wieder alles vorbei. I just want to start the flame in your heart. Wo ist die Trudy? Und wer bist du? Wer ist der Patrick? Achso, das ist ihr Bua, gell? Okay, ins Drumlin Diner können wir später nochmal. Was war das? Ich bring euch Camp-Dealer um. Tut mir leid. Hättest weglaufen sollen. Das ist ein Camp-Stealer. Na ja, gut, warum nicht? Level 4. Gut. Hund, du dust ja gar nix, du Trottel. So. Ja, zu Ende ist das noch net, oder? Anscheinend. Wart amal, wart amal. Ja, da können wir uns eins gönnen. Und jetzt explodiert's in der eigenen Hosentaschen. Hihi. Kruzifix, aber eine Sache gibt's noch, da möcht ich heut noch hin. Aber sonst in der nächsten Aufnahme. Aber ich glaub, in der nächsten Aufnahme ist sinnvoller. Was ist denn da alles herinnen? Kurzen Augenblick. Also na. Ehrlich gesagt, das zahlt sich gar net aus jetzt momentan. Net in dem Ausmaß, was ich vorhab. Minuteman, Minuteman. So da. Gut, kennen aa nix dafür. Aber Erfahrungspunkte waren's gewesen. Ja. Okay. Okay. Jetzt bin ich munter. Brauchen wir. Ich hab's eh schon mal erwähnt, ich würd den Soundtrack ja so gern laufen lassen. Aber ihr wisst eh, wie das mittlerweile ist. Hund, ich glaub, du hast irgendein Problem, ha? Du horchst di an wie ein Kettenraucher bergauf. Okay. Siedlung Nummer 2. Eigentlich schon Nummer 3. Eigentlich hab ich gesagt, wir schauen, dass wir so wenig wie möglich schnell reisen. Egal. Das werren wir jetzt aa net machen. Schnell reisen, das interessiert mich jetzt nämlich net. Weil später im Überlebensmodus kennen wir's nämlich aa net. Jetzt laufen wir mal zu Trudy. Trudy is ja so a kleines Easter Egg, oder? Die Trudy aus Fallout New, die eine Dame in dem komischen Restaurant, oder was das war da im Startgebiet, die hat ja Trudy geheißen, oder? Entschuldigung. Kann's kaum erwarten, bis die Krähen den Mistkerl fressen. Hier, für dich. Wenn du handeln möchtest, mein Laden hat geöffnet. Wow. Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Das ist jeden einzelnen Kronkorken wert. Darf ich ehrlich sein, irgendwie gefällt mir das da mit den ganzen rund um, ja, du weißt, was ich mein. Den Charakter und den Spielstil so umbauen für en Überlebensmodus. Was is denn das bitte? ASAM Sensor Model. Ja. Nehmen wir mal mit, is ja wurscht. Hast du irgendwas, was ich brauchen kann? Das brauch ich. Kristall. Ja, was is dann das Geld aa aus. Ich hab sicher irgendwas, was ich randran kann. Da will ich nix hergeben. Sei's drum. Dann san wir jetzt einmal a bissel pleite. Das soll aa net stören. Da hinten san ja normal aa Raider oder so irgendwas. Oder war das die Heimat von Wolfgang und Simone? Ah, nehmen wir mit. Weil die ganzen Flaschen, die können wir nämlich später, da können wir nämlich später Wasser einfüllen. Ah, das is die Hütte. Ich werd sie einmal freilegen. Ach du Scheiße. Wie gesagt, ich werde diese Hütte jetzt mal freilegen. Den Rest sehen wir dann eh. Uah! Da hinunter gehn ma später. Perfekt. Was hast du für uns? Plastikgabel, hab ich da was eini da? Na. Bourbonflasche. Ich hoff, das is dann net zu anstrengend, wenn ma mal a bissel auf Schnellreise verzichten. Boah, der war gut, Mädel. Nein, net draufgehn. Ja, das bin typisch ich. Toll. Muss ma das auch anders angewöhnen. 10 und Schadensresistenz. Wart einmal. Hey! Wir können ihn später wieder mitnehmen. Hey! Warte da. Komm schon. Wie geht's dir, Kumpel? Pass auf dich auf, Kumpel. Ja, brauchst gar net so schauen mit deinen unschuldigen Augen, aber wir werden dich später nochmal mitnehmen. Und ich hab's euch versprochen, wir werden einmal eine Zeit lang unterwegs sein. Was is denn da unten? Ah, da unten sind ja auch Raider. Für was hab ich den Scheiß jetzt mitgenommen? Kann ich jetzt wirklich 50 Prozent mehr tragen? Ah ja, schau, wirklich. Kurzen Augenblick. Für was haben wir den Scheiß alles mit? RB. Hilfsmittel. Ja, zu die Gunner gehen wir auch noch net. Wir machen uns einmal nur mit den zwei Raider da oben und dann schleichen wir uns einmal in Richtung Red Rocket. Aber ich glaub, bis dahin. Warte mal. Okay, was soll der Scheiß? Wer ist da? Rache! Boah. Wow. Genau meins. Das war ein großer Fehler. Au! Au! Dreckiger, du. Geh di waschen. Sag amal, will mi der jetzt verarschen? Wo is denn der Trottel? Ich hab den ganzen Tag Zeit. Ah, da. Ja, das is genau mei Humor. Aber ganz genau. Raider Jeans. Lederrüstung nemmer aa mit. Könne mer alles brauchen. Okay. Ah, ich wollt da ausräumen, genau. Na, mit die Gunner will ich mich noch net anlegen, weil da weiß ich, das will ich sicher verlieren. Wollen wir neben einer Leich schlafen? Na. Mal kurz. Muss ich auf die Dings einmal schauen, auf die Karten. Ich bin ein bissel vom Weg abgekommen. Da hinten um und zur Red Rocket, dort will ich hin. Ich mach eigentlich einen ganzen schönen Aufriss wegen den Scheiß, gell? Aber du hast ja gesehen, naja, Klein Kenny is halt, wie er is, ne? Ne? Nicht wahr? Was is denn da? Aber ich weiß ja gar nicht mehr. Sei's drum, ich würd jetzt einmal zur Red Rocket. Du, schreck mich net nochmal so, Hund. Drei Fliegen. Ich bin ja sogar für des zu blöd. Mal mit. Und tschüss. Was momentan alles ein bissel zu viel Munitionsverscheißen, weißt? Ich glaub, wenn ich in dem Tempo so weitermach, sind wir früher am, wie heißt's, im Überlebensmodus drin, als was ich glaub hab. Ah. Genau, da waren wir ja schon in einer von den letzten Aufnahmen. Wo bist du, rotes Raketchen? Oder wollen wir nochmal zurück Sanctuary? Na. Vorerst reicht's uns, wenn wir Wart amal, da haben wir schon mitgenommen, gell? Oder spawnt das wieder? Nö. Ich will vorerst einmal nur Red Rocket, genau. So. Ich will jetzt nicht allzu viel machen. Hat ja auch seine Gründe. So. Bissel was möcht ich mal für später aufhalten, weißt? So. Zack, brack, zack. So. Normalerweise müsste das jetzt da im Ding sein, ne? Malpinsel, leck mich. Braucht keiner. Den Tisch will ich wegtun. Das tun wir noch weg. Wo ist denn das Radio da hinten? Da machen wir so, da machen wir so. Aha, das war fix. Na gut. Das tun wir noch weg, das lassen wir dabei alles so. Das tun wir weg. Und da stellen wir uns jetzt ein Bett ein. Wart einmal. Na, das geht, glaub ich, nicht. Ich hab mir jetzt grad was gedacht. Jetzt muss ich mal nur schauen, ob das überhaupt funktioniert. Wenn ich das jetzt auf die Schnelle find, heißt's. Was funktioniert sogar. Geil. Mal schauen, wann ich am Tee außer tu. Na, das will nicht so unbedingt, wie ich will. Nö. Des haut net so hi, wie ma des gedacht hab. Schade. Aber sei's drum. Wir haben da hinten einen kleinen Raum für uns selber. Ah, herrlich. Kurzen Augenblick. Ja, das dauert jetzt alles a bissl, bis das alles so laaft und wie's i ma vorgestellt hab. Geöffnete Fatman-Kiste, geil. Mörsergranaten. Was da is? Milchautomat. Ah. Ja, das schaut so geil aus. Oh, schön. Scheiße, i verlier mich schon wieder. Na, das brauchen wir net. Bist du net so deppert. Warte mal. Perfekt. Perfekt. Das richten wir uns alles noch her. Und ja, Mirko, ich glaub, die Red Rocket werden wir für uns selber beanspruchen. Red Rocket und das eine kleine da oben in Sanctuary. Den Rest lassen wir alles der KI machen in puncto Sim-Settlements, wenn das alles so hiehaut, wie i ma das vorstell. Hey, Scheiße, das is schon wieder so lang. Okay. Okay. Was? In dem Spiel hast du aber aa nix. Es gibt ja nix, was du net irgendwie drin verlierst, was? Das is ja, naja. Das brauchen wir später alles noch. Nehmen wir aa alles mit, bist du deppert. Wie is denn da jetzt herinnen? Ich hoff, das geht sich mit dem Platz aus. Na. Na. Oder? Schauen wir uns das noch an heute? Na, heut nimmer. Ah Gott, irgendwas muss ich da außer tun. Eine große Frage. Beton, passt. Sehr gut. Schee langsam geht der Plan auf. Entschuldigung, dass es heit a bissel a Überlänge hat. Ja, das müssen mer aa noch alles zerlegen, aber das sind Kleinigkeiten. Wart amal. Aha. Mache mer's so. Das tun mer da her. A Level Up möcht ich aber heit noch trotzdem machen. Sag ich dir gleich. Wir werden noch Und ja, ich hab's in meinem alten Spielstand schon erwähnt, ich steh auf so Kerzenlicht. Ich würd nicht unbedingt sagen, es ist ein Fetisch, aber mir gefällt es voll. So. Ist das wenigstens ein bissel a Linie da? Perfekt. Wart amal. Ja, geht sich aus. Mu. Ja, kann ich aa. Du Mucku Mucku. So. Dieses eine Level Up möcht ich mir heit noch holen. Level Up. Level halt, ne? Wie viel Beton haben wir denn? 90. Na. Ja, von der Seite schaut's praktisch aus. Aber Abracadabra. Da gibt's so geile. Diese hier. Ja, ein Level haben wir noch. Jawohl. Wände, da machen wir zu, das müsst, wo ist denn die Wand? Perfekt. Ja, ich lieb dieses extrem verranzte, dreckige. Weiß nicht warum, keine Ahnung. Ja, fast perfekt. Mein Gott, die Siedler werden das eh überlaufen, das ist auch wurscht. Ist da nicht einer? Na, schaut nicht danach aus, gell? Na, sei's drum. Aber eigentlich is es a Schas, weil dann da Da werd ich da nochmal en Beton nemmen und passt da. Einwände sind bitte nicht an mich zu richten. So. Hä? Sag einmal, bin ich deppert? Bissel, oder? Ach so, drum. Das haut da schon net hin. So da. Ja, für den Anfang reicht's. Genau, es is a Trauerspiel genug. Okay. Siedlungshinterhaltssatz, falsch. Ah, Frischfleischköder. Ich weiß schon, was das war. Das war, ja, vom Creation Club is das, aber das zeig ich dir anders mal. Ja, perfekt. Was is da? Home Decor. Ja, weißt was? Wir werden ein bissel künstlich die Moral in die Höh treiben. Sehr gut. Und beim nächsten Mal? Wie machen wir beim nächsten Mal weiter? Also, das dauert jetzt fast eine Stunde. Weißt du was, wir können das eh noch immer alles umbauen für unsere Bedürfnisse. Wir stellen ihr Bett dabei da her. Ihr Bett stellt ma da her. Jetzt müssen wir wieder angewöhnen, da eine Stunde aufnehmen. Gut, Hilfsmittel, diverses Schrott. 13 Bierflaschen. Bourbonflaschen. Is die leer? Na, die is leer, glaub ich, gell? Ja. Mädel, ich weiß eh, dass du geil bist, aber das lassen wir dabei, bitte, danke. Bourbonflasche. Waren da net viere? Wo is denn der Rest? Naja, ah, wurscht. Dünger, Glühbirnen, Gummi, Holz, Kaffeekanne, Kaffeetasse, Kamera, Keramik, Kochplatte, bla bla bla, bla bla bla. Und da könnt ma eigentlich a Wasser einfüllen, glaub ich. Wart amal, en Teddybären, den kenne mer dann später en Hund geben. Dann dan mer da wieder unsere Mods dazu, wann mer welche haben. Na, aber etliches an Waffen. Neun Wasser, geil! Kurzen Augenblick, ich hab da e Idee. Okay. Ja, mit dem Wasser kenne mer dann später was verkaufen aa, was? BZW im Überlebensmodus dann uns selber helfen. Wart amal. Das is jetzt alles nur provisorisch und Das is jetzt alles einmal nur provisorisch. Und einfach einmal so ausgerichtet, falls die Mod net funktioniert, dass wir a bissl Verteidigung wenigstens haben. So. Weil herrichten kenne mer, wie du siehst, wir kennen ja eh genug aufstellen dabei. Mei, geil, es spielt ja über a Stund, obwohl ich gesagt hab, 40 Minuten. Na, das wird geil. Okay, ich werd jetzt aber da trotzdem aufhören. Wir werden uns das nächste Mal noch a bissl weiter da befassen. Ja. Na, a Sache mach ich jetzt noch schnell. Sorry, aber das muss sein. Ja, ich habe euch gewarnt. Wir werden da a bissl Management betreiben. So. Wart einmal, 30, 35 und 35. Ah ja, da kann er, ja, da haben wir noch 10 Minuten. Nötigenfalls teile ich die Aufnahme in zwei Episoden auf. Perfekt. Fürs Erste mal, ne? Genau. Na komm. So. Perfekt, das lassen mer mal so. Gut, bevor ich mich jetzt noch weiter verlier und dann dauert die Aufnahme noch länger. Weiß ich noch net. Entweder is die Aufnahme in zwo Teile aufteilt oder in einen, das weiß ich noch net. Aber e Stund is halt schon lang zum Aufnehmen oder zum Anschauen. Ich weiß es selbst selber, wie's is. Also dann, ich wünsch dir was, ich hoff, du hast e bissel Gaudi gehabt bei dem ganzen Gwagel da. Und wir sehen uns in der nächsten Aufnahme wieder. Ich hab jetzt müssen e bissel vorproduzieren, aus Gründen von Spa-Francorchamps, obwohl diese Aufnahme jetzt eh schon ungefähr einen Monat, sagen wir 2 bis 4 Wochen nach Spa-Francorchamps erscheinen müsste. Und ich hoff, du hast e bissel Spaß gehabt und Wünsche, Beschwerden et cetera bitte ab in die Kommentare damit, falls du welche hast. Und bitte sag Bescheid, ob dir die Gang oder die Richtung gefällt, in die mer gehen wollen. Oder in die ich gehen will, mit dir gemeinsam. Und in der nächsten Aufnahme werden wir uns einmal ein paar Rüstungen anschauen für unser Mädel. Warte mal ganz kurz. Das Level möchte ich mit dir noch vergeben. Perfekt. Bis zum nächsten Mal. Baba.